Herzlich willkommen zu einem neuen Video von Stricken mit Calypso. Mein Name ist Calypso und ich stricke schon seit über 20 Jahren. Auf meinem Channel geht es um das Thema Stricken hauptsächlich. In meinen Videos halte ich mich auch an das Thema Stricken. Deswegen bekomme ich manchmal Fragen über mich in den Kommentaren und ich kann natürlich verstehen, dass Zuschauerinnen ein bisschen neugierig sind, wer es für ein Mensch hinter mir steckt. Deswegen habe ich mich dazu entschlossen, ein Video zu machen mit 7 Knäuel über mich. Und ich habe das Video 7 Knäuel getauft, weil ich finde, das Wort Fakten ist so stark politisiert und außerdem bin ich ein organischer Mensch und es kann ja auch sein, dass sich Dinge verändern. Deswegen in diesem Video 7 Knäuel über mich. Ich erzähle euch 7 Dinge über mich. Willkommen auf meinem mehrsprachigen Channel Stricken mit Calypso. Mein Name ist Calypso Citlali. Ich bringe dir meine Passion, das Stricken näher und wünsche mir, dass du deine kreative Stimme beim Stricken findest. Komm auf meine wunderbaren Reisen mit und lass dich von mehreren Kulturen und Orten inspirieren. Entfalte deine Kreativität mit mir und entwickle dich zu einer extraordinären Strickerin. Auf geht's! Du findest meine Designs auf meiner Website. Außerdem wird auf meinem Channel auch Wolle gesponnen. Lass mir ein Abo da und stelle deine Fragen in den Kommentaren. Ich freue mich sehr auf dich. Also legen wir los mit Knäuel Nummer 1. Ich bin dreisprachig aufgewachsen. Das bedeutet, dass ich mit Deutsch, Französisch und Spanisch aufgewachsen bin und diese 3 Sprachen auch auf muttersprachlichem Niveau kann, weil mein Vater Deutscher ist, meine Mutter Mexikanerin, ich aber in Frankreich geboren und aufgewachsen bin. Insgesamt habe ich 13 Jahre in Frankreich gelebt, weil ich da auch studiert habe und auch auf dem deutsch-französischen Gymnasium war und so weiter. Aktuell arbeite ich auch in der Botschaft von Mexiko. Also wie ihr seht, sind diese Sprachen auch sehr nützlich für mich. Außerdem habe ich auch noch Italienisch und Englisch in der Schule und auch in der Uni gelernt. Deswegen bin ich Polyglotin und kann 5 Sprachen auf sehr, sehr hohem Niveau und dann noch 2 so ein bisschen. Das ist auf jeden Fall etwas, was mich ausmacht als Mensch und meine Persönlichkeit auch sehr stark prägt. Auf meinem Channel mache ich auch Videos über Mexiko. Ich lade euch ein, diese Videos zu schauen. Da nehme ich euch mit an verschiedene Orte in diesem wunderschönen Land. Und in fast jedem Video gibt es auch einen Abschnitt über mexikanische Handarbeiten, mexikanische Textilkunst. Hier fliegt eine Drohne. Und in diesen Videos könnt ihr auch beobachten, hören, sehen, wie ich zwischen den Sprachen, die ich kann, hin und her jongliere, sowie auch wunderschöne Landschaften und Menschen Mexikos kennenlernen. Ich bin gerade im Tiergarten und ich werde versuchen, euch in diesem Video an mehrere Orte mitzunehmen. Und ich glaube auch nicht, dass ich das Video schaffe, heute alles aufzunehmen. Das heißt, es wird an verschiedenen Tagen stattfinden. Im Tiergarten hat man auch die Siegessäule. Hier hinten seht ihr vielleicht den Stern und die Siegessäule. Aber ich glaube, so ist das Licht ein bisschen besser, wenn ich die Sonne ein bisschen mehr im Gesicht habe. Und kommen wir zu Knäuel Nummer 2. Ich erzähle euch, wie ich stricken gelernt habe. Und zwar habe ich erst in Frankreich stricken gelernt. Ich glaube, meine Mutter hat mir als erstes ein paar Maschen beigebracht, wie man ein bisschen strickt. Aber sie hat nur Schals gestrickt oder auch Westen. Also sie konnte nicht so viele Konstruktionen, sondern wirklich nur so die Basics. Das heißt, sie hat mir etwas ein bisschen beigebracht und dann hat eine Freundin der Familie mir ein bisschen mehr beigebracht in Frankreich. Aber interessanterweise hat sie mir Rechtsstricken mit verschränkten Maschen gezeigt. Und das heißt, alle meine rechten Maschen waren eine Weile immer verschränkt. Eine Zeit lang immer verschränkt gestrickt. Und dann sind wir nach Deutschland gezogen, kurz bevor ich 11 Jahre alt geworden bin. Und meine Mutter hat dann eine andere Person gesucht, die mir Stricken beibringen konnte, weil ich das nämlich unbedingt lernen wollte und da nicht locker gelassen habe. Also hat sie an einem Tag mal Schnee geschippt, der Nachbarin geholfen, Schnee zu schippen, weil wir im Schwarzwald gelebt haben. Und dann hat sie die Nachbarin einfach gefragt, ist eine ältere Dame und hat sie die gefragt, ob sie stricken kann. Und ja, dann durfte ich vorbeigehen, rübergehen, klingeln und stricken lernen. Bei meiner Nachbarin, Stricklehrerin, habe ich also dann
stricken gelernt und sie konnte hervorragend stricken. Sie konnte auch hervorragend backen und nähen und ganz viele Sachen machen. Und da habe ich dann einige Jahre, so lange wie wir im Schwarzwald gelebt haben, fast jeden Nachmittag bei ihr verbracht und gestrickt, auch gebacken. Sie hat mir einige Sachen beigebracht, aber eben vor allem das Stricken, und sie hat mir beigebracht, wie man Anleitungen liest, wie man sorgfältig strickt, wie man seinen Stricken auch lesen kann. Das ist super, super wichtig. Und wie man Maschen zählt, Maschen abnimmt, verschiedene Konstruktionen. Auch über Garne hat sie mir viel beigebracht. Ja, das war, glaube ich, die beste Strickschule, die ich hätte bekommen können. Natürlich auch eine Lehrerin für mich alleine, die ich nicht teilen musste und mir alles beigebracht hat und auch Spaß daran hatte, es mir beizubringen. Auf jeden Fall bin ich für diese Erfahrung unendlich dankbar und überglücklich, dass ich von Ute stricken gelernt habe und sie so viel Zeit mit mir verbracht hat und sich damit befasst hat, dass ich Stricken sehr, sehr gut lerne und sehr gute Basics mitnehme. Später hat sie dann auch gesagt, dass ich sie überholt habe. Diese Zeit hat auf jeden Fall mein Leben verändert. Also wenn ich das nicht so gehabt hätte, dann hätte ich es, glaube ich, nicht geschafft, das Stricken so zu einem zentralen Bestandteil in meinem Leben zu machen. Und es hat zweifelsohne mein Leben verändert und darüber bin ich auch sehr, sehr glücklich und dafür bin ich auch unendlich dankbar. Meine Lieben, wir machen weiter mit Knäuel Nummer 3. Und zwar ist Nachhaltigkeit für mich ein wichtiges Thema. Für mich persönlich in meinem Alltag finde ich Nachhaltigkeit und auf unsere Umwelt zu achten ein wichtiges Thema. Das ist eigentlich auch ein Grund, warum ich ursprünglich mit dem Spinnen angefangen habe und mir auch ein Spinnrad zugelegt habe, weil ich so viel gestrickt habe und immer noch so viel stricke und ja, ich jeden Tag was selbstgestricktes tragen kann, was natürlich toll ist, aber wenn ich jetzt nächsten 30, 40 oder mein ganzes Leben lang noch weiter stricke, dann werde ich irgendwann so viele Klamotten haben, ja, dass ich das dann auch nicht mehr so ganz sinnvoll fand. Also war meine Idee, den Entstehungsprozess von einem Kleidungsstück zu verlangsamen, zu verlängern, indem ich lerne zu spinnen und eben ab der Garnherstellung meine Kleidung selbst mache. Natürlich arbeite ich eher am Spinnrad und hier ab und zu mache ich mal was an der Handspindel, aber das mache ich mir so zum Spaß, wenn ich zwischendurch Zeit habe, weil die Handspindel einfach ein praktisches Objekt ist, das man unterwegs mitnehmen kann, wenn ich gerade kein mobiles Strickprojekt habe. Aber meistens mache ich mein Garn schon am Spinnrad, weil es sonst an der Handspindel einfach viel zu lange dauern würde und das Garn am Spinnrad auch etwas gleichmäßiger wird als an der Handspindel, in der Regel, bei mir auf jeden Fall. Also das war meine Idee. Ich habe gedacht, ich fange mit dem Spinnen an von meinem eigenen Garn, damit ich länger an der Herstellung von einem Pullover arbeite und eben am Ende weniger Pullover habe. Naja, es funktioniert nur so halbwegs, weil im Endeffekt stricke ich, glaube ich, nicht viel weniger, sondern habe mir einfach ein neues Hobby zugelegt. Aber ein paar Sachen habe ich schon selbst gesponnen bis hierhin und außerdem ist handgesponnenes Garn einfach anders als gekauftes Garn, das von der Maschine hergestellt wurde. Das hat andere Qualitäten, sieht anders aus, deswegen mag ich trotzdem jetzt nicht auf Wolle kaufen verzichten. Trotzdem ist in meinem Alltag das Thema Nachhaltigkeit, auf die Umwelt achten schon sehr wichtig. Ich fahre zum Beispiel mal überall mit dem Fahrrad hin. Ich habe kein Auto, also ich fahre entweder Fahrrad oder Öffis. Und ich achte auch auf meine Ernährung und dass das, was ich esse, eben nicht so umweltbelastend ist. Und ganz viele Kleinigkeiten mache ich. Zum Beispiel verwende ich gerne Plastiktüten immer wieder oder auch zum Beispiel die Brottüten, die Papiertüten vom Bäcker. Die verwende ich zum Beispiel wieder, wenn ich auf dem Markt mein Gemüse einkaufen gehe. Und ja, das sind so viele Kleinigkeiten. Ich habe auch kein Interesse, zum Beispiel ein großes Haus zu haben, sondern eine Wohnung ist vollkommen ausreichend. Erstens finde ich das für mich selber anstrengend, wenn ich dann so viel putzen muss und man so viel Verantwortung hätte für ein Haus. Aber andererseits ist es auch etwas ökologischer, wenn man eben auf kleinerem Raum lebt und versucht, ein bisschen weniger Platz auf der Welt einzunehmen und dadurch die Umwelt eben ein bisschen schont. Knäuel Nummer 4. Was auch noch interessant sein könnte zu erfahren über mich, ist, dass ich ziemlich viel Sport mache und ziemlich gerne und damit auch viel Zeit verbringe. Aber ich habe ja auch keine Kinder oder so zu versorgen. Deswegen habe ich dafür auch gut Zeit.
Und ich mache vor allem kubanische Salsa. Das ist so einer meiner Lieblingstänze. Ich habe aber vorher auch Street Dances gemacht. Und ja, seit ein paar Jahren bin ich jetzt verstärkt beim Kampfsport und mache brasilianisches Jiu-Jitsu. Das ist eine Bodenkampfsportart, die auch ziemlich stark meine Finger beansprucht, weil man da immer den Kimono, also den Kampfsportanzug, greift und ja, einfach seinen Trainingspartner greifen muss sozusagen. Also es gibt keine Schläge, keine Tritte und das mag ich gerne. Das ist eben keine aggressive Kampfsport. Aber schon, man kann sich schon gut verausgaben und das macht mir großen Spaß, aber manchmal habe ich dann doch ein bisschen Angst um meine Finger. Ich habe mir da auch schon mal die Kapsel und den Band so halb gerissen von einem meiner Mittelfinger. Vor ein paar Jahren, als ich angefangen habe, aber das ist zum Glück perfekt wieder verheilt. Ich spüre davon gar nichts mehr, aber ja, es ist schon eine gute Belastung, aber es macht auch riesen viel Spaß und sehr viele meiner Freunde kenne ich eben auch durch das Jiu-Jitsu. Knäuel Nummer 5. Nummer 5. Interessant vielleicht zu wissen ist auch, dass ich in meinem Leben bereits schon sehr oft umgezogen bin und schon in ganz vielen verschiedenen Städten gelebt habe. In Deutschland habe ich in Freiburg am längsten gelebt, beziehungsweise Freiburg-Schwarzwald, so die Region. Dann habe ich in Augsburg gewohnt, also in Bayern, und dann auch in Münster zum Studium. In Augsburg war auch zum Studium und schließlich bin ich dann nach Berlin gekommen für ein Praktikum bei der Europäischen Kommission oder bei der Vertretung der Europäischen Kommission und dann habe ich mich einfach in Berlin verknallt und das war mir vorher noch nie passiert, dass ich ja einfach sofort dieses Gefühl hatte, hier gehöre ich hin. Meistens, wenn ich umgezogen bin in eine neue Stadt, war das immer so, oh Gott, wann komme ich hier wieder weg? Und habe dann die Monate und die Wochen gezählt, bis dann das nächste kam. Deswegen bin ich jetzt sehr froh, in Berlin einen Ort gefunden zu haben, wo ich mich sehr wohl fühle. Auch wenn der Winter ziemlich hart ist und ich immer versuche im Winter abzuhauen, wenn es geht. Dann habe ich noch in Südfrankreich gelebt, da bin ich geboren und aufgewachsen. Nicht so weit vom Atlantik, in einer kleinen Stadt und dann auch noch in Lille, wo ich auch 2 Jahre studiert habe. Das heißt, ich habe sowohl im Norden Frankreichs als auch im Süden Frankreichs und auch im Norden Deutschlands und im Süden Deutschlands gewohnt. Für mich ist Berlin auf jeden Fall der Norden. Manche würden mir da vielleicht widersprechen, aber ich hatte mir vorher noch nie vorgestellt, nach Berlin ziehen zu wollen oder zu können, weil ich immer das Gefühl hatte, das ist ja so weit weg und so weit im Norden. Vor allem, wenn man betrachtet, dass ich ja eigentlich in Südfrankreich geboren und aufgewachsen bin. Das sind ja 2000 Kilometer von hier ungefähr. Ja, genau. Und in meinem Studium habe ich dann noch 6 Monate in Tokio gelebt, in Japan, ein Auslandssemester gemacht. Und ich weiß nicht, wie viel meiner Lebenszeit ich insgesamt in Mexiko verbracht habe, aber schon ziemlich viel, weil ich jedes Jahr oder alle 2 Jahre nach Mexiko fliege und dann immer mindestens 1 Monat dort verbringe. Das heißt, wenn ich so zusammenrechne, wie alt ich bin und wie oft ich da schon hingeflogen bin, ich möchte jetzt keine genaue Zahl nennen in Jahren, aber auf jeden Fall schon sehr, sehr viel Zeit habe ich da verbracht. Aber ich habe mich da noch nie so wirklich installiert. Trotzdem ist es auf jeden Fall sehr wichtig für mich, das zu erwähnen. Und ich mag das auch nicht, wenn ich andere Lateinamerikaner treffe oder andere Menschen treffe, die mir sozusagen absprechen, egal von welcher Herkunft, ob das jetzt Deutsche sind oder Franzosen, die sozusagen meinen, mir absprechen oder zusprechen zu können, welche meine Nationalität ist oder wo ich herkomme oder wo nicht. Das entscheide ich, was ich sage, wo ich mich zugehörig fühle oder wo auch nicht. Das ist meine Entscheidung und das kann keiner für mich sagen, du hast da noch nie gelebt oder nee, du hast einen Akzent oder weiß ich, nee, du hast keine französischen Verwandten, deswegen bist du keine Französin. Ja, doch, bin ich und das kann nur ich entscheiden und das ist mir super wichtig. Und mit Punkt 6 und 7 machen wir dann an einem anderen Tag weiter. Ich befinde mich vor der Luiseninsel, die ist hier hinter mir und da werden gerade schöne Blumen gepflanzt, immer noch im Tiergarten. Machen wir weiter mit Knäuel Nummer 6. Ich würde mich als eher spontane Person bezeichnen. Das heißt, ich bin froh, wenn ich Samstag früh aufwache und ich am Wochenende nicht so viele Pläne habe, sondern in meinem Kiez bummeln kann. Das finde ich am schönsten, weil es unter der Woche ja immer schon so viele
Termine gibt und Arbeit und man da sehr viele Verpflichtungen hat. Deswegen bedeutet Erholung für mich auf jeden Fall Samstag früh aufwachen und ich freue mich, wenn spontan eine Freundin anruft und wir uns zum Frühstücken oder so treffen. Das finde ich am schönsten und ich glaube, diese Spontanität spiegelt sich auch in meinem Handarbeiten wieder. Meine Designs entstehen zum Teil wirklich, während ich sie mache. Ich plane manchmal. Ich mache mir auf jeden Fall vorher Gedanken, was ich machen möchte, aber oft verändere ich das dann im Laufe des Strickens, im Laufe des Projektes und ich arbeite auch gerne einfach mit dem, was ich gerade da habe. Das heißt, ich bin wirklich sehr kreativ und muss nicht im Vorhinein alles ganz genau wissen oder wissen, was passiert oder wie es am Ende aussehen wird. Im Gegenteil, ich mag total gerne diese Überraschung beim Stricken, wenn man ein neues Projekt anfängt und dann das Resultat in den Händen hält und man am Anfang vielleicht eine ungefähre Vorstellung hatte und am Ende das dann ja etwas sehr Authentisches hat, ein sehr authentisches Kleidungsstück hat, das eben so geworden ist, weil man ja seine Persönlichkeit und seine Leidenschaft da reinsteckt. Heute ist es ein bisschen grauer als an den anderen Tagen, in denen ich hier im Tiergarten gefilmt habe, aber Hauptsache es ist nicht kalt und ich kann hier ein bisschen sitzen. Gehen wir also zu Knäuel Nummer 7. Auch wenn ich eine spontane Person bin, das würde ich mich schon als ziemlich organisiert bezeichnen, denn ich habe sehr viele Aktivitäten, die ich machen will und YouTube nimmt ja auch sehr viel Zeit in Anspruch. Deswegen muss ich da auf jeden Fall organisiert sein, um regelmäßig Videos hier teilen zu können und auch gute recherchierte Videos zu machen, die finde ich auch einen Mehrwert für euch bringen. Aber worauf ich hinaus möchte, ist, dass ich eben, um organisiert und auch konzentriert zu bleiben, eben Dinge vermeide wie Kaffee und Alkohol und ja, Dinge, die mich einfach ablenken könnten. Ja, ich trinke also keinen Kaffee und sehr viele Kollegen wundern sich immer, oh, wie machst du das ohne Kaffee? Ja, Kaffee schmeckt ab und zu schon lecker, aber naja, geht so auch. Ich trinke also ganz selten Kaffee und Alkohol trinke ich auch überhaupt nicht, weil mir das einfach nicht schmeckt und ich das unnötig finde, Alkohol zu trinken. Ja, das sind, glaube ich, noch 2 wichtige Sachen über mich. Ich mache mich jetzt wieder auf den Weg zurück ins Büro. Meine Mittagspause ist vorbei. Ich verbringe sie gerne hier im Tiergarten, seitdem ich angefangen habe, in der Botschaft von Mexiko zu arbeiten. Und wir fahren jetzt auch vorbei noch am Rosengarten, der jetzt gerade Ende März noch geschlossen ist. Aber da sind so schöne Säulen und im Sommer ist der Rosengarten auf jeden Fall ein sehr schöner Ort, um sich hier aufzuhalten. Ich hoffe, dieses Video hat dir gefallen. Du hast ein bisschen über mich und über das Stricken neue Dinge erfahren und deine Knäuelsammlung erweitert. Ich lade dich ein, alle meine anderen Videos über das Stricken zu schauen und auch meine Videos über meine Reisen in Mexiko. Und damit verabschiede ich mich und bis zum nächsten Video. Ciao!